Pauwau, der Indianerjunge, liebt alle Tiere und den Wald. Pauwau ist der Freund von allen Tieren, weit und breit. Gibt's mal wo Probleme, Pauwau ist bereit. Und wenn er mal nicht weiter weiß, er weiß, wenn er fragen kann. Er geht zum Medizimann und hört sich eine Geschichte an. Die Adlerfedern Er tut du